Es gibt Leuchten, die werden einfach nicht dicht. Bei ihm hier steht sogar das Wasser drin. Jetzt zeige ich euch mal eine ganz einfache, aber radikale Lösung, wie ihr das Problem loswerdet. Mit ihm hier. Ihr bohrt einfach irgendwo an die Seite oder von unten ein kleines, aber effektives Loch rein, so dass das Wasser rausfließen kann. Wenn ihr das Ganze geschafft habt, ohne die Rückleuchte dabei kaputt zu machen, dann sieht es so aus. Das Wasser fließt nun ab und kann sich innen auch nicht mehr ansammeln. Klar ist, dass das Problem ganz woanders liegt, und zwar, dass die Leuchte an sich einfach undicht ist. Interessant ist nur, dass die Rückleuchte neu ist und ein Originalbauteil von VW ist und trotzdem undicht ist. Hier drüben haben wir ein Bauteil, aus dem Netz vermutlich, steht kein Hersteller drauf. Das Ding ist auch neu, was heißt neu, also nicht allzu alt, er ist aber dicht. Und der hier, der ist niegelnagelneu, paar Tage alt, und trotzdem ist er undicht. Jetzt werden wieder einige von euch sagen, es ist die Fassung hinten. Nein, da muss ich euch leider enttäuschen. Die Fassung ist soweit dicht, die Dichtungen passen auch. Fakt ist, dass die Rückleuchte, sobald sie ausgetrocknet ist, nach dem ersten Regen sofort wieder feucht gewesen ist. Daher helfen manchmal nur radikale Lösungen. Einfach reinbohren und gut ist. Ciao!